Du chàsch stàrte. Handwerker gehn mìt. Ah, i bìn noch nìt bereit. Mìscht, es lìegt wìdder àn mìr. Tschuldigung! Geng bìn i d'Schuld. Okay, wìdder e Delay, àwer nìt so schlìmm. Ja, ùff der Dìngs, ùff der Playstation hesch au geng e Delay. I lùg es nìt ùff der Playstation! Ùff'm Tablet hesch geng e Delay. E Jan-Delay, der I glob, Sänger. Es lìegt eher àm Stream. Ja, vìllicht lìegt's àm Stream, mìr sìì ja noch àm Usprobiere. Wàs ìsch es eingentlich, Schwitzer ùff Liebenszitt? Du bìsch e Schwitzer odder bìsch e Schwìtzer? Schwitzer. Àlso du schwìtzisch? Ja, Ah. weil i e guter Spìeler bìn. Guet. Hört man eigentlich den Stream im Hintergrund? Nei, bìs jetz noch nìt. Àber mach de Stream nìt z'lutt, weil schùsch gìbbt's e Rückkopplig. Ja, aber wenn ich sage, sag mir mal, ob du den Stream im Hintergrund hörst, musst du nicht direkt dann hören, sondern in etwa 5 Sekunden. Also weischt noch, wie's geht? Glaub schon. Ja, du hesch jetz lang nìmm gspìelt. Eine Woche. Guet, mìr sìì da. Oh, das startet jetzt scho gràd. Also, du musch mol sage, wo mr da häre muss. Stadt. Du hesch do voll d'Action, hä? Ja, klar! Abfahrt. Und ja noch 300 Meter in die Stadt. Ja, grad Lag gehabt jetzt. Landen alle vorne mit runter. Perfekt. Oh ne, da hat's so Bot-Bot. Das ist gut, dass es Bots hat. Irgendwo ist irgendjemand etwas am Abbauen. Ah, Jetzt ja, auch. grad einen umgebracht und abgebaut. Also jetzt habe ich schon ein bisschen tot. Ich hab gut kassiert, aber ja, schön. Ich kann ja im Stream schauen, was du gerade so machst. Ah, da ist einer. Im Ist WC. Ja, ist im WC. Ja, und? Fortnite, nicht sagen, aber kann ich einfach reingehen. Nein, jetzt hat er das WC geholt. Aber er mögen. Okay. Ich sehe extrem viel Dreck. Aber der Kill. Da ist er. Der hat ja gut gehabt. Oh, das ist ja der Ding, ist ja da. Und noch einen Kill gemacht. Ich habe einen gemacht. Was ist das für eine Waffe? Also, ich bin ja gerade da bei dir. Ich muss noch ein Schildtränkchen Oh, ein bisschen einfräsen. Lag. So, was haben wir denn hier? Was ist das? Nichts gleich. Ist Brauchst du noch eigentlich- eine Mini? Nein, meine habe ich jetzt gerade genommen. Aber ich hatte noch so eine Schüssel da, wie schon aufgeschüsselt. Also, so eine. Shit. Komm. Warte, warte. Ich nehme die. Dann nehme ich Minis mit. Ja, noch sechs Minis dabei, das ist gut. Wo Fast läufst du jetzt her? Ah, du bist schon voll. Ja. Ah, ich fülle mich jetzt mal auf. Oh, hier ist neu, ne? Da kannst du schnell wechseln gerade. Der ist ja voll dabei. Okay, das ist gut. Ah, Ich glaube, hier hinten haben wir das Schild. Wie ich gehört habe. So, weiter geht's. Wo ist jetzt da der Dings? Der, Oben hat jemand gebaut, da oben. Ah, dort ist einer. Schieß. Ich spiele ein bisschen Frisbee mit dem. Er baut weiter. Ja, reissen wir es doch mal ein. Oh, er ist oben auf dem Dach, er ist oben auf dem Dach. Nein, er ist da im Raum. Dort. Dort. Er steht ganz oben. Kampf gegen Mysterio. Ich hoffe, dass ich nicht Mysterio treffe. Aber er bringt nach oben und er stoppen wir ab. Das wäre ganz kämpfig. Ja. Er ist jetzt dort hinten. Hat er weiter gebaut. Er ist bei dir, er ist bei dir. Ich treffe ihn nicht, der Herr, aber Oh shit, das ist ein zweiter. Hat mich. Ja. Hat mich gefinisht. Ja, Jetzt ich musst du warte. kommen. Ich weiß nicht, ob warten das richtig ist. Doch, das sind mehrere Gegner und die kämpfen sich, killen sich gegenseitig. Und wenn ich ein bisschen warte, gehen sie vielleicht auch weg. Vor allem, da kämpfen ja noch gegen Mysterio. Also, die sind beschäftigt. Und Ja, aber wenn sie los sind, ich bin doch dann komme ich tot. nicht her. Dort die looten gerade. Nicht auf Da den ist schießen. Mysterio. Ja, nicht auf den schießen. Sind die tot? Nein, die sind nicht. Ja, die leben noch. Schaffst du zwei? Weiß ich nicht, bin ich ganz voll. Aber ich muss es vielleicht noch gar nicht schaffen. Ich komme zu dir, die dich gesehen. Ich bin nicht sicher, ob sie wieder. Nein, aber. Ah, sie gehen hinter dem Mysterio. Das ist ein Bot. Der schießt es nicht an. Seht ihr Mysterio? Hat sie schon. Ja, einen umgebracht, der andere hat es nicht mal gemerkt. Nein, das ist. Schon, hast du ihn umgebracht. Ja, der ist nackt am Boden um. Jetzt musst du pushen, pushen. Haben wir gerade durchgeglitscht irgendwie. Sonst geht er nicht aufstellen und er. Oben links Was? fliegt einer. Ich kann Nein, das ist, glaube ich, oben. Ich kann den fliegen da, das geht doch gar nicht. Oh, der eine hat einen Jetpack auf jeden Fall. Da meine Karte. Okay. Irgendwo dort oben fliegt einer. Drohne auf jeden Fall. Jetzt hinten irgendwo ist ein Jetpack. Über mir. Los, lohnt sich. Und wann gehst du mich retten? Sollte ich kämpfen oder sollte ich nicht kämpfen? Jetzt solltest du auch nicht kämpfen, wenn sie dort im Auto sind, oder? Ausser sie dich gesehen, dann musst du. Aber ich glaube, sie hauen ab. Du kannst jetzt mal mega retten. Würde sie noch hören? Kannst du mal dorthin gehen? Du kannst ja bauen, du bist ja Bauer. Ja, aber wenn die wissen, was ich gesagt habe, und zurückkommen, dann stehen meine Chancen nicht sehr gut. Was ist das? Mensch, Mensch, bist du nicht. Aber du bist doch da hier voll der Profi-Gamer. Du schaffst doch mehrere Teams rein nur mit einem Zahnstocher. Ah ja, klar. So, wie kann ich das editieren, dass ich sicher bin? So, vielleicht. Nein, nicht so. Soll ich das Auto anmalen? Kannst du Ja, das bestellen oder nicht? Ja. Ich probiere mich zu verbessern, aber ich finde nicht. Ich bin der einzige Zuschauer. Willst du nicht direkt in die Sachen kommen? Ja, muss irgendetwas muss ich ja haben. Ah, da. Sachen. Gut, das hat jetzt Nachher wir Mysterio umbringen. Wenn so eine Quer habe ich noch da Schrotflinte. Der Mystery ist doch schon tot, oder? Nein. Schon jetzt schon abgeschossen. Nein, ich bin da so ein Botenkiller. Ja, dann müssen wir vielleicht zuerst Ah. das Original bringen. Ich hab kein. Ah, das ist ein Dings. Die Frage ist, wo ist wer? Ich hab keine Munition. Ist das schlecht oder schlecht? Das ist sehr schlecht, oder? Er ist nicht unter der Stege. Schießt du was? Ja, ah, es gibt so Warte, das er? Ein Bot. Das war Klon für. Ich weiß nicht, ich muss einen Gegner nehmen. Da hat ja einen Cooldown. Irgendwie hat die einen So Cooldown. schießen. Du kannst dich ein bisschen messen. Nein, ich mag nicht Messerle. Kann das sein, dass die einen Cooldown haben, wenn du sie gedownet hast und dann kannst du sie nicht fertig erschießen gerade sofort? Da ist hier innen irgendwo. Nein, sie haben ihn vorhin gekillt. Der ist tot. Oh, hier sind zwei. Da hier sind zwei Spieler. Einer. Ah, der zweite. Hat mich. Mist, habe ich nicht gesehen. Hey, gut gemacht, gut gemacht. Okay, schau ein bisschen um, falls einer kommt. Vor allem, wie du einfach, ich sehe es gerade im Stream, wie du einfach, du hast noch runtergeschossen und hast einfach den Rest vom Magazin auf ihn drauf gespammt, anstatt, du hast einfach den anderen können anschießen, aber nein, du schießt lieber auf den, der tot ist. Ja, der muss ja ganz tot sein, das ist schon lustig. Nein, ich krieg noch einen Stand, dann sind sie wirklich ganz Ja, tot. da, ja, aber ich habe den anderen gar nicht gesehen. Schieß doch nicht auf die, die tot sind. Irgendwo muss ein Bunker Ich sein. sollte das Medipackchen haben. Ich. Und ein Schild. Wo ist Mysterio? Der ist tot, der ist vorhin tot. Hey, die doch irgendeinen Klon von dem umgebracht. Nein, Ich höre ihn doch reden. sie haben ihn vorhin getötet. Ja, aber wie kann man das seine Stimme noch hören? Ich weiß nicht. Da, ich baue die Statue ab. Ja, mach das. Ich muss ein Medipackchen haben. Wenn du eins findest, kannst du mir sagen, liebevoll. Ah, dann jetzt fangen sie Verband. Ich mache ich Verband reden. Wenn ich jetzt den gleichen Mysterio finde, dann schaut das mal aber etwas. Ja, der kommt mir nachher auch verschießen zum Beispiel. Wäre das etwas? Ja, nee. Was? Nein? Natürlich. Also ja, klar machst, aber. Ja, aber. Ja, ich sage ja die ganze Zeit, irgendwie hören ja, ich habe das Gefühl, der lebt noch, wenn der jetzt wirklich noch lebt, ja, der will ich irgendetwas gesehen. Also ich bin relativ sicher. Er hat gerade geschossen. Ja. Uns? Ja. Ah, Spieler, Spieler. Aha! Oh, warte. Du sollst vielleicht nicht auf die Wand schießen, sondern Ja, auf den Spieler geschossen, aber das ist ja vorher mit der Wand herbauen. Ich sehe die baue Wand, dass wir vielleicht nicht recht sterben. Ah, sehr gut, hast du es gemacht, sehr gut. Hast du das hinter mir? Angeschossen? Ich hab noch keinen Hit passiert. Ist jetzt auf einen Typ, der am Boden ist gelegen, geschossen schon wieder? Natürlich. Der muss ja tot sein. Ja, wenn der andere den nicht aufstellt, dann ist das sowieso tot. Ja, aber wo ist der andere? Den sehe ich nicht. Du verschwendest immer den Rest von der Munition auf deinem Magazin, für einen Gegner zu finishen. Und dann musst du nachladen und dann kommt der andere. Für das habe ich ja eine zweite Waffe. Ah, nein, übrigens. Hast du eine? Sehr gut. Ja. Wieder Ich wäre noch ein Biggie Ja, da Slashies. auch, ein Biggie, sogenannte. Und Metall, Ziegel, Munition und so Zeug. Und Ja, irgendetwas das brauche ich. Ich bräuchte Episches. ein Medipäckchen, wäre cool. Ein Medipäckchen. Hier, das ist. Ja, dann nehmen wir doch die Splashies. Hey, let's go. Splash. Wo? Ich habe hier alles markiert. Ah, Saufpack, ist es das? Ja, Hey, super, cool. Und ich bin auch voll. Du bist auch Ja, voll. dann kannst du. Ja. Dann Ah, nein, weißt du, da für die Shotgun Ja, habe ich genommen. Also nicht, dass ich gerne. Und Materialien und so kannst du auch noch nehmen. Ja, das bin ich voll, glaub ich. Munition. Bin ich auch voll, glaub ich. Wo ist jetzt meine coole Waffe? Ich habe keine Waffe mehr. Achtung, da kommt einer. Das ist echt Hanne? tot. Ja, natürlich. Hallo? Er hat gegen mich gespielt. Genau darum habe ich gefragt, ob er tot ist. Ja, die Gefahr ist gross. Aber ich sollte das Gewehr haben. Irgendwo habe ich mein Gewehr vorgeschossen. Das liegt, glaube ich, ja. Ich bin sehr viel auf dem Haufen. Gut, jetzt mal das Gewehr. Ja, noch nicht übrigens. Hat der wenigstens etwas Cooles gehabt? Ah, da hat das Medipäckchen. Ah, ich weiß nicht, wollte ich Medipäckchen? Wollte ich nicht? Wollte ich Es nicht. kommt aus der Richtung. Hier kann ich Mysterio. Ich glaube, das ist irgendein Fehler bei dir im Spiel. Sind sie da wirklich vorhin angekillt? Ja, es kann ja irgendetwas nicht verloren gewesen sein. Sind wir irgend Weißt du, Mysterio hat nicht nur einiges. Wenn das zweite Mal ist er mehr als einiges sich totgeflatscht. Ah. Ich Sind wir, bezweifle nicht, dass er das in Fortnite gebracht. Sind wir eigentlich. Ah, hier hat irgendwie ein Bus eingemauert. Okay. Das war ich. Ah ja, das bist ja du. Sind wir im Sturm, wir sind gut gestürmt. Ich muss abbauen. Oh, ich habe das Kiste gefunden. Ich frag mich, was die Drohnen machen. Ich kann zwar einige, aber Schnetzel. Ein Drohnenschnetzel. Bam. Ich habe gar keine Munition Angeschossen, mehr. was ist nicht passiert? Als erstes ist rot, das ist mal schlecht. Ah, die kannst du abhauen, dann droppt sie Loot. Okay. Das ist noch eine Drohne. Gib mir. Oh, einer will mich abschießen. Wir machen etwas dagegen. Ah, da unten ist er. Ja, ich geh oben. Ah, meiner gegeben. Tot. Nein, nochmal down. Der Down. hat noch einen Freund. Der hat noch einen Freund. Der schnackt sicher zum richtigen Freund. Ja, der verfolgt mich doch. Ich bin dran. Habe ich mir jetzt Viertel geschossen? Ich weiß, man sollte nicht auf Sättig schießen am Boden, das ist mir gängig, aber habe ihn trotzdem. Der andere ist hier unter mir. Er schießt rauf. Sehr gut. Ich habe ihn schießen. Ich habe nicht mal erschossen, weil er hat durchgeschossen. Ja. Doch, bis jetzt sehr gut. Auto, Auto. Ich lasse aber Karre nicht. Vielleicht ist es nur frisch. Zone kommt. Ja, aber wir sind da gut, oder? Ja, also Hälfte der Stadt wird abgemacht. Ja, aber wir sind ja noch. Wir sind vielleicht gut. Ich soll die ganze Zeit unter der Stadt bleiben. Hoffentlich kommen mal Leute mit Superkräften dabei, die wir abschlachten. Die nächste Zone, hä? Das sieht mir so ganz komisch aus, so, als wäre die Zone. Wir sind da gut, oder? Ja, die Zone ist ganz klein. Die nächste. Da Und oben, zwar genau Action. bei uns. Hier. Ja, jo, hier ist ein Iron Man Poster, geil. Hier ist irgendein Fanboy, hat hier sich Helder. Hast du gehört? Da, Feinde, hier. Markiert. Aber die Ruhe. Nicht die Ruhe, Feinde. Jetzt mal gebaut. Ich komme mal runter. Brauche Kein Hilfe. Hilfe. Komm doch. Ja, da zwei Gegner, mindestens. Dort oben. Dort. Wo bist du Oh, da? ja. Da rechts von mir. Das ist ein bisschen Sie zu sind, gebaut. glaub, dort im Busch. Die bauen. Ja, bauen, baut, baut, baut. Habe ich nicht getroffen. Ich sind nicht dort oben. Er ist nachher gekommen. Er baut sich. Nein. Achtung, er kommt richtig zu dir. Ja, merke ich, er hat mich geschossen. Nicht ganz wenig. Ja, einen down. Er hat War Machine Arsenal. Ich habe ihn ganz kaputt. Ja, ich hatte den Stern mit dem War Machine Arsenal, er liegt am Boden. Achtung, es kommt noch eins rein. Ja, der schießt, schießt, schießt. Hanne. Looten, looten, looten. Nein, nicht looten, Warte, ist looten, noch muss in einer. Deckung, Deckung. Ich geh zum Loot Warum mit siehst du der eigentlich gegen alles doppelt, doppelt? Maschine an? Ich werde von hinten beschossen, beschossen. Ja, der chillt und der kurz. Ich loote mal. Maschine an? Ja. Hier durch. Danke. Gut, Oh. da sind wir. Captain America Schild. War Wollte ich Machine nicht, wollte ich nicht, wollte ich nicht, Shotgun. Wollte ich auch nicht, habe ich ja Von schon. vorher. Was sind wir das? Ah, War Machine automatisches Geschütz. Nimm ich. Also, wie sind wir? Ich habe nicht Ich hab schon, Superkraft. Haben wir 16 Kills zusammen? Ja, hier hinten. Ja, draussen hat's Typen. Ja, ich schieß auf mich, schieß auf mich. Der hinter dem Haus ist direkt Hanne, tot. Hier liegen noch mehr Sachen. Ist mir gleich, ja genug. Aha, War Machines Arsenal habe ich schon. Geschütz habe ich schon. Okay, hier ist nicht wirklich guter Loot, den ich brauche. 11 Kills da, hier vorne, Feind. Ja, Kann ich nicht markieren. Willst du schon schießen? Ja, heisst mal, ja. Ja, der macht das. Okay. Die kämpfen dort, ne? Ja. Lass pushen. Ist neu, ne? Einer. Ja. Von wo aus wirst du beschossen? Ja, ich habe einen weniger. Noch zwei. Das Team, glaub. Das könnte Ich habe noch werden. voll Leben, das ist nicht so schlecht. Oh, aufgeschossen. Aber ja, ah, ich sehe nicht, was es gibt. Da. Er schießt das Haus auf. Oder Steps von. Ich muss nachladen. Epischer Anne. Sieg. Wow. Super. Gratulation. Ein epischer Sieg. Und gerade bei der ersten Runde hey, Erste. haben wir irgendwie 18 Kills gemacht. Ich kann so viel. Ich sehe nur die ganze Zeit, wie Aufgaben abgeschlossen werden. Das ist doch gut. Okay. Parat für die nächste. Gut gespielt, gut gespielt. Ah, da. Hey, merci. Ausnahmsweise. Ausnahmsweise, gell? Hey, wir tun auf YouTube, auf Twitch streamen mit 0 Zuschauern. Niemand hat unseren epischen Sieg gesehen. Noch nicht. Hast du jetzt eigentlich schon ein Video gemacht, wo du gesagt hast, ja, ich habe übrigens einen Twitch-Account? Nein, ich habe ja verlinkt bei YouTube auf Twitch. So, ja, das sehen nicht so viele Leute, die nicht so viele Leute schauen. Mal, dass du das siehst. Ja, das siehst du, aber die Leute schauen nicht einfach so auf der Kanalseite, was jetzt so steht. Das schauen sie einmal und vielleicht nach einem Jahr oder mehreren Jahren wieder. Ja, Das ist nicht etwas, was man jeden Tag ich schaut. muss noch ein bisschen mehr Abonnenten haben. Vielleicht solltest du mal ein Video machen, wo du redest, und nicht das machen kurz am Anfang, wenn du Hallo sagst, kurz erwähnen und dann sagen, ja, der Link ist in der Beschreibung. Aha, so meinst du? Ja. Okay. Oder du kannst auch wie so viele YouTuber machen, die machen beim Intro, blenden sie kurz ein. Dort ist dann das Ding, Twitch zum Beispiel, dann auch noch Twitter und alles. Instagram, alles. Ja. Dass man überall einen Link hat. Und dann ist das alles dann auch noch in den Kommentaren. Ja. So, gehen wir nochmal die Hauptstadt. Ja, das ist ja vorher gut gegangen. Also, ja, drei Level aufzuholen. Das würde ich noch schaffen. Ja, das sicher. geht ja. Ah, nice. Wieder ein Level. Ich bin Ich ein die bisschen früh, Patronen verwenden, das kann ich noch machen. ich bin auch ein bisschen früh rausgekumpelt. Vielleicht holen wir sogar einen Kronensieg. Wer weiß. Wie gesagt, ich bin ein bisschen rausgekommen, es hat ganz viele Gegner da. Ja, und ich habe das grösste von der grössten Gleiter. Schiff. Gut, du außerhalb der Stadt mal starten, also landen, also ja. Ich habe zwei Pistolen, ne? Geil. Ja, noch gar Also, wirklich geil. Ja, einfach fang mal ein Ich Säbel. denke mal, ich meine es ironisch, aber nein. Ja, ein Die eine Säbel. war irgendwie nicht ganz nachgeladen. Deswegen nicht gut. Das ist aber schlecht. Sogar ein Gegner über mir. Ja, ich bin noch nicht mal in der Nähe. Und die, ja. Ich kann schnell schießen. Ich muss jetzt unbedingt dringend eine Waffe finden. Da, erste Waffe. Oh, das war nach von mir. Kreuzschritt. Was hat er gemacht? Ich bin relativ Schießt nah auf mich! bei dir. Ey, du hast einen Bot angegriffen, jetzt greifen wir Nee, Bots ich habe an. keinen Bot angegriffen. Entschuldigung, das ist Ey, der hat mich auch plötzlich angegriffen und Kein Bot die angegriffen. verteidigen sich nur. Ich habe Die keinen greifen nie an. Oh, ich habe ja keinen angegriffen. Ja, kannst du mir noch eine Stunde lang erklären? Ich werde es immer noch glauben. Ich werde beschossen von einem Spieler. Ja, Von ich glaube, bei oben. mir ist auch noch ein Spieler. Da kümmere ich mich irgendwie jetzt. Ne? Da ist aber andere Oder auch nicht, der ist irgendwie rumgekumpelt. Ich weiß nicht, wie der das gemacht hat, dass er so viel kann kumpeln, der ist auch gekumpelt. Ich habe ihn nicht gesehen, jetzt will er mich finishen, du musst es. Hanna. Stell mich auf, stell mich auf, stell mich auf! Warte, ich muss noch zuerst fertig. Nicht finishen, du musst mich aufstellen! Ich habe ihn zuerst müssen finishen. Wo bist du? Ich habe 1 HP gehabt! 1 HP! Ja. Mann! Alles gut, alles gut. Dir ist Finishen wichtiger als der Teammate. Nein, nicht. Ich habe einfach das Problem, dass wenn der andere Teammate nicht stirbt, Ja, ich sterbe. Ja, die Runde ist so gut wie vorbei. Ich habe meine Waffe nicht. Und ich Nur genauso ruhig, geworden. nur ruhig, ruhig. Und wahrscheinlich wirst du es eh nicht schaffen, mir noch zu holen, aber es könnte sein. Natürlich schaffen. Vielleicht solltest du es gut. Lass doch nachher, anstatt die andere Waffe zu nehmen, für nicht zu finishen. Ich lade Jetzt hast du nachher. zwei Waffen, die nicht nachgeladen sind. Ruhig, Mann. Ruhig. Alles gut. Finishen ist nicht wichtig. Wie häufig denn noch? Ruhig, ruhig. Oh, warum ist jetzt der tot, wo ich gehe? Wir haben doch gleichzeitig geschossen. Das geht bei Fortnite. Ja! Die perfekte Runde. Ich habe zwei Pistolen bekommen. Besser geht's nicht. Und dann kommt Mr. Inkompetent und verkackt wieder. Ja, aber du bist jetzt Ja, erst sogar gestorben. eine. Ja, ich weiß nicht, wie der Typ das gemacht hat, dass er 500 Meter kommt. Der ist bis in die geflogen. Es Ja, geht das nur ist gut. im Kampflabor. Was für gut! Das hätte ich nicht gewusst. Wenn ich der beste Spieler vor der ganzen Welt bin, heisst es immer noch nicht, dass ich höher kann pumpen als kleine Superman. Nur weil du Hey, besser. hast jetzt denen zugeschaut, wie clever, dass sie das gemacht haben. Die haben mit Eisenmauern ein. Ja, Das ist ja voll clever. ja, aber weißt du, sogar wenn ich Ninja wäre, könnte ich immer noch nicht so hoch pumpen. Es kommt nicht drauf an, ob du gut bist, sondern es kommt drauf an, wie du es machst. Entweder hat er Hacks benutzt oder er hat irgendein neues Item benutzt, das schon wieder neu ins Spiel ist, das ich nicht kenne. Alles möglich, alles möglich. Ja, und du hättest mich können aufstellen, aber du bist an mir vorbeigelaufen, weil du dann hast wollen finishen. Vermutlich wäre ich ja bei deinem Aufstellen längstens gestorben, weil das viel zu lang geht. Nein, aber nicht, das hat knapp gelangt. Ja, wissen wir nicht, weil wer er hätte, ist jetzt halt nicht. Neue Runde, neues Glück. Ich habe schon einen Plan, was ich wieder mache. Ich werde jedes Mal, wenn wir einen Gegner umbringen, werde ich ihn einbauen, dass du ihn nicht kannst finishen. Ja, Bis aber du irgendwann aufhörst, den Gegner zu finishen. Mit Waffen. wird er auch nicht Bis du gelingen. irgendwann das erste Team mit aufstellst, bevor du Gegner umbringst. Wo schon am Boden liegt. Ja, das ist wichtig. Weißt du, das kennst du sicher aus Filmen. Es gibt die Schurken, die einfach dumm sind und schwach. Die können nur auf Leute rumspucken und rumtreten, die schon am Boden liegen. Nein, kenne ich nicht. Du bist genau so einer. Du kannst keinen Gegner besiegen, darum besiegst du die, die am Boden liegen. Ah. Mann, das war so eine schöne Krone-Sieg geworden. Jetzt müssen wir wieder zweimal gewinnen. Nacheinander für den Kronensieg. Ja, das schaffen wir doch. Wenn ein Ja, bisschen ich weniger hätte jetzt würd einen Kronensieg faulen und mehr. besser würd spielen. Wenn du ein bisschen besser würdest spielen. Ich kann nur so gut spielen, wie ich bin. Ich kann mich nicht mehr steigern. Ja, es liegt ja auch nicht daran, dass du so schlecht gespielt hast. Es liegt ja einfach nur daran, an deiner Intelligenz. Ja, An deinem Ego. das kann ich auch nicht weiter pushen. Das ist einfach, wie es ist. Ja. Ego ist nicht gut. Jeder hasst Ego-Spieler. So, hier neben mir ist ein Bot, der ist friedlich zu mir und wenn der plötzlich anfängt mich angreifen, dann weiss ich, wer schuld daran ist. Da bin ich schon, oder was? Genau. Ah, Und die greifen dich nur an, wenn du sie vorher angreifst. Oder die Teammate. Ja so. Also, schau, ich habe noch nichts angegriffen, musst dir jetzt also keine Sorgen machen. Ja. Ah, eigentlich Ich glaub, kann ich das Mysterio. schiesst schon. Ich schieße auf Mysterio. Das ist clever, Schweizer. Ja, die ist die eine. Jetzt hier grad. Der schläft. Er steht. Wir sollten die umbringen. Wir sollten die jetzt umbringen, bevor sie zu Gefahr werden. Ja, also dann. Mach etwas. Ich bin aber auch schon los. Ich habe ihn umgebracht, er war richtig dumm. Das war du, glaube auf einem anderen Account. Kann es sein? Nein, das kann nicht sein. Da, Spieler bei mir. Ich muss Sitzt kurz zwei. trinken. Okay. Ja, Die müssen halt finishen. Du kannst sie einbauen. Hat sich so einbauen, bevor sie die finishen. Nein, du Aber die haben wieder kannst sie einbauen. Du. Die haben es aufs Vollteuer gesetzt. Die die unbedingt wollen leiden, bevor du stirbst. Und haben vergessen, Sicherheitsmaßnahmen zu machen. Aha. Und Sie jetzt? Teammate liegt immer noch nicht dort. Das ist er ist noch in der Nähe. Ich auf einem Dach oder so. Sie ist da wieder. Ja, er hat ihn nicht aufgestellt. He? Er hat ihn unsichtbar aufgestellt. Hat er aber clever gemacht. He? Weil er schießt. Der Bot. Irgendein Soldat hat mich angeschossen. Wieso? Frag ich mich. Ich habe irgendwie nicht das Gefühl, dass du einen angeschossen hast, weil du bist schon am Boden gelegen. Ich habe aber gesehen, dass einer von deinen Schüssen ist daneben gegangen und du einen von denen getroffen hast. Vielleicht habe ich auch noch auf einen Bot geschossen. Ja, das ist genau so meine Frage. Ich würde jetzt mal sagen, ich habe auf einen Bot geschossen. Das ist schön. Und das Leben. Wie hat ich nochmal? Das ist jetzt nichts gewesen, hä? Wieso können die nicht einfach wie die normalen Jetpacks sein? Dein Jetpack, dein neue da. Ja, die War Machine Jetpacks sind so gut wie die normalen. Und bei den normalen, du musst X gedrückt halten, Leertaste zu fliegen. Und dann, wenn du willst aufhören zu fliegen, Leertaste loslässt, aber noch am Ziel bist, fliegst du immer noch weiter. Das war Sache. Das war auch ganz gut eigentlich. Und das Gleiche hat ich gehofft, dass es in dem auch funktioniert. Ah, hat das nicht funktioniert. Jetzt falls man wieder ein, musst du crouchen. Was? Ja, du musst crouchen, für auf Feld zu fliegen. Jetzt fällt es mir wieder ein. Was ist Crouchen? Google Übersetzer. Muss ich googlen, was Crouch ist? Ja. Oder frag irgendjemand, der bei dir ist. Hey, das ist Deadpool. Der will ja, ich will Deadpool-Kostüm. Ist im Shop, glaub ich, noch. Das sieht richtig gut aus, Deadpool. Ja, es sieht gut aus. Das ist das alte. Ist das das alte? Oh, Kapitel 2, Season 2. Okay. Gut. Darmstadt. Ah, Wo? Du bist. Nee. Ja, was jetzt nein? Draft. Draft, aber das ist ja. Ah, raus. Obwohl, das nochmal ändern. Nee. Ja, jetzt ist es ein bisschen schwierig nochmal zu ändern. Ja, gehen wir mal den Raft. Wir können ja nachher noch da her zu der Underworld. Ist mir mal aufgefallen, als ich das Boot nicht habe. Ich war noch nie, weiß nicht, was das ist. Ich werde den noch mal gucken. Okay. Aber Ja. dann machen. Ich habe da ganz viel, die da auch hier landen bei uns. Ja, wir gehen nur zu Hotspots. Aber wir gehen auch mal Wir zu Hotspots. Ja, natürlich. Als ob ich irgendwo auf abgelegenen Hotspot lande. Du hast meine Dings genommen. Hier innen. Pickaxe nehmen. Ja, Pickaxe. Der ist treffen, das Ding. Ja, ich habe einen Jug geschossen. Oh, jetzt finish ich schnell mit der Pickaxe, endlich. Ja, Aber kann ja nicht triff anders. Ich treffe nicht. Was, ich habe keine Waffe, ich hätte eine Chance. Ja, gut. Genau das habe ich gut gefunden. Ich habe noch keine Waffe. Aber ich ändere mir das jetzt. Er hat eine Waffe gehabt. Nein, ah, hat er eine gehabt? Ja, Okay, wo ist er er hat noch etwas für dich. Da, schau doch mal hier. Mini. Da unten immer noch. Zwei Ah. Minis für dich. Danke. Ich tu dich mal einfräsen. He? Hast du da Action da oben? Shit. Ja. Das Dach weggesprengt. Ich weiß grad nicht mehr, wo er ist. Er hat es auch weggeschossen. Ich bin mir grad nicht sicher hier. Also warte, ich komme mal zu dir. Ja, vor der Tür wollen campen. So Ist hier nachgekumpelt, kommt einer. Da Du bist vorne mir im Weg. ist er. Hanne? Ah, liegt. Okay. Braucht noch das Sturmgewehr. Da liegt das, gell? Ah, das ist jetzt so eine. Sonst killen. Ohne. Gut, Hanni. Was tust du denn mit dem Pickaxe gefinisht? Ja, keine Munition. Perfekt. Da bist du jetzt froh, dass ich mal keine Munition habe. Ja, natürlich. Wunderbar bestimmt. Oh, Mist. Ich keine Jache. Weil mir einen eingebaut hat. Es hat mir einen eingebaut. So Ist lustig. irgendwie sehr laute Musik gerade. Ja, es ist wirklich sehr laut. Ich höre keine Schritte. Ich höre auch keine Schritte. Ich weiß auch nicht, wo die Gegner sind. Ich weiß gar nicht, wo der ist, der mich eingebaut hat. Ah, die Musik ist ja bestialisch laut. Aber ich werde doch jetzt Achtung, zu dir pass auf kommen. den Laser. Du musst drüber gucken. Dann kannst du nicht, was passiert. Kann nicht drüber kumpen. Ich bin drauf gekommen. Die kämpfen auf jeden Fall gegen Emma Frost hier. Darum ist Musik so laut. Ah, das ist das weg. Aber ich weiß nicht, wo sie sind. Ah, bei mir. Oh, bei mir, ja, bei Captain mir. America angegriffen. Ich hab Captain America angegriffen. Captain America ist glaub ich pissed. Ich habe einen. Weil, Captain America, aber hat sich gewehrt. Links von mir. er ist geschützt. Ja, dann mach etwas. Alle. Also. Ich höre Zone. Aber hier ist keine Zone. Ich möchte erwähnen, ich habe, wenn ich das richtig sehe, haben wir 5 Kills und 5 davon habe ich. Gell? Ich kann sie. Ja, einfach nur mal so. Mal zum Erwähnen. Sehr viel Truhe. Ich wäre das Medkit übrigens. Ich habe jetzt Vicky gerade habe ich auch vorher irgendwo gesehen gehabt. Ich habe jetzt gerade das Medkit genommen. Hier ist ein Gegner irgendwo bei mir. Ich habe da zwei gleiche Waffen. Ich muss dann irgendeine Waffe tauschen, das kann nicht sein, wenn ich da zwei gleiche habe. Habe ihn gefunden. Einen. Gib mir. Banane hat mich. Banane. Oh, jetzt muss ich wieder zuerst retten, oder was muss ich zuerst? Ja, bring ihn vielleicht zuerst um. Der ist recht hinten dran. Hinten auf der anderen Seite vom Nein, Wand. das ist ein Ding, das ist ein Bot. Er ist angeschossen jetzt. Ja, Ja. Da, er schießt durch. Hast du ihn? Schaffst du ihn? Ja. Banane hinter dir! Ah, Banane. Scheiße, Banane hängen mir. Ah, jetzt bin ich noch von einer Frucht erschossen worden. Oder Ja, ist die das das Banane war Gemüse? dort, dann du hast weiterhin auf den Bot geschossen. Für mich sieht auch aus wie ein Bot. Oh mein Gott, nee. Die Banane ist hinter dem Bot gestanden, du hast auf den Bot geschossen. Schon? Dann ist die Banane außen umgelaufen und ist von hinten gekommen. Und du hast weiterhin auf den Bot geschossen und hast durch die Wand angeschossen. Ah, so schlecht. Ja gut, auf Bananen darfst du ja nicht schießen, oder? Also, du und die Bots. Ja, das wird. Was? Das wird, ist ja wie beim Mandalorian Season 1, Mando und Roboter, Droiden. Genau Ja, so, das ist genau. die Hassbeziehung. Du und Ich Bots. habe so eine richtige Hassbeziehung zu Bots, genau. Ja, du Du schießt lieber Bots an als Gegner. Ja, das ist ja einfacher zum Töten. Ja, aber vielleicht solltest du zuerst auf Gegner schießen. Weißt du, dieses Motto ist einfach so: Oh, da ist ein Gegner, ich werde sterben. Bevor ich sterbe, will ich noch einen Kill holen. Warte mal, ich kann ja gar keine Gegner killen, ich schieße einfach kurz einen Bot ab. Genau. Der Bot stirbt nicht. Mein Du Motto triffst ihn einmal ist, und dann triffst du nur Wände das und dann ist killt der ein, Bot nicht. Ballerspiel, ich tu gerne ballern. Auch wenn das eher so ein Kinderballerspiel ist, aber ich tu gerne ballern. Wer Gegner bei dir ist, ich lebe noch, ein Gegner ist bei dir. Du machst eben da dein Motto und schießt den Bot an, killst ihn aber nicht. Dann werden alle Bots pisst auf mich. Und dann kommen die Bots zu mir und schießen mich an, ich wieder low. Die Gegner hören die Schüsse, kommen zu mir und bringen mich um. Markieren. Dann kannst du Ja, das Referat weiterhalten. Dann. Dort her willst du? Nein, dort. Was ist das? Falsch markiert. The Underworld. Ist das so Der ein Welt. Hotspot von ganzen Haufen Gegnern, die auf mich schießen? Weiß ich nicht. Finden wir es raus. Sieht so aus wie das Doom Castle. Oh, endlich. Aber ich war schon mal hier anscheinend. Ist ein bisschen kaputt und so. Ah, hier, jetzt direkt eine Truhe und Waffe. Und ja, so ein sehr gutes Sturmgewehr. Einer, der gelandet ist, direkt umgeschossen. Müsste ja noch Oh mein mal- Gott, ich habe ihn nicht getroffen. Oh ja, nochmal Das war so schlecht. Schrotflinte. Ah, aber. Aber ist Ich hatte gerade das Magazin von ihnen geschossen. Fast nicht getroffen. Aber nachher haben getroffen. Ja, fast keine Munition mehr für die Waffe. Okay. Und jetzt kann ich nachher reden. Ich habe einen. Da bei mir war einer gewesen. Ja, ich muss mich ganz kurz in die Deckung stellen. Ich habe ihn ganz gekillt. Nee, das sollte man nicht. Ich habe ihn eingebaut. Ich habe ihn mit einer Waffe gekillt. Ah, du baust ihn noch ein, damit du ihn mit der Waffe kannst abschießen. Nein, ich kann ja gar nicht bauen. Aber ich habe ihn nicht eingebaut, so wie du mir hast gesagt. Ich habe gesagt, soll es einbauen. Da ist irgendein komischer Fluss. Sehr interessant hier. Nice, geil. Willst du noch zu mir kommen? Zu dir kommen? Ja, komm mal. Und ich Ja. wusste, wo du bist. Ah, da. Ah, ich habe noch gar kein Schild. Ich sollte irgendwie mal noch Schild aufbauen. Ah, das ist so ein Mini. Axi. Oh, jetzt Muss ich halten. Gut. Ja, muss halten. Ich bin voll. So, hier willst du das mitnehmen? Was ist das? Dann nehme ich den Jetpack. Ja, nimm du den Was ist Jetpack. das? Mit dem kann ich sowieso Du nimmst die nicht Heilung. Du kannst mit der Ja. Heilung gut umgehen. Nein, kann ich nicht. Medic. Wo? Hier hinten. Weißt du, es wird angezeigt, von wo sie schiessen. Okay, langsam haben wir es mit dem. Also gehen wir Keiner. pushen oder was machen wir? Ja, einen angeschossen schon. Finish. Da ist hier ganz alleine. Du kannst ihn abmessen. Ohne Gefahr. Nein, ich habe ihn lieber wollen finishen mit Gewehr. Habe noch einen angebracht. Das ist das Team. Einer low. Sehr low, meine ich. Der andere ist genauso wie du. Die treffen bei übrigens gar nicht. Oder einen kann auch bauen. Die sind bei der hinter dieser Wand. Ja, ich habe nur Schrotflinte, die muss ich ein bisschen Ich habe keine Munition mehr, aber ich schieße einfach mal mit der Pistole. Schaffst du das alleine? Nein. Sicher nicht. Treffe irgendwie nicht. Okay, ich schaffe es. Leck sind die schlecht sind. Ah, ich bin auch hier. Gut, jetzt müssen wir mehr. Da ist schon ein Biggie, ist nichts. Jetzt müssen wir gerade mal Waffen haben. Da. Ah, Mit das dem kann ich etwas anfangen. So viele Biggies. Das lässt jemand liegen. Biggie, Biggie und nochmal ein Biggie. Ja, drei Biggies. Ich habe Minis und Maxis und Mediums. So, jetzt fehlen uns nur noch ein paar bessere Waffen. Waffen gut. Aber eigentlich, wir könnten in Richtung. Ich sollte noch etwas wissen von dir. Wie tue ich im Inventar umräumen? I und dann tust du mit der Maus draufklicken und umziehen. I, dann tun wir das da vorne. Und das da Du vorne. gömmst mal, was machst. Gut, ich glaube, ich kann. Danke. Und dann kann ich dann nochmal mit dem Mausrad rollen. So, sehr gut. Also wir können weiter. 7 Kills, 3 davon habe ich nicht gemacht. Du hast wirklich einen bekommen. Ja, Obwohl ich du habe- direkt verkackt hast und die Waffe mit einem Mediding austauscht, Waffe mit Waffe austauscht hast. Hast du mit Das dem habe ich Medi- wollen. Also es ist Ja, du hast die Waffe, wenn er nach ganz hinten tut. Nein, ich habe Und die andere Waffe für das. auf dem 1 ein Square, auf dem 2 Square, auf dem 3 die Schrotflinte. Michael Myers kann wirklich nicht durchsterben. Also wir müssen. Ich wette, wenn du hier aufs Feuer stehst, wirst du sterben. Schade, aber ich hate Michael Myers genannt. Ja, wie auch immer. Ich Ja, glaub, so hier ein Fassung vorne am Boden, es ist gibt so lustige Dinge. Ja, hier hinten ist So Totenschädel. Ich hatte ja etwas gehört. Du hast etwas gehört? Ich bin da ganz weit fort von dir. Da Also, kommt noch das Fünfchen. Warte mal, bis ich bei dir bin, damit ich dir Schritt. kann helfen Aha, Schritt. Es sind zwei. Kann. Ja, ich komme, bin unterwegs. Kannst gerne mal kommen. Die schießen Das sind ganz aber- angestrengt. Die sehen nicht so gut aus. Die sehen aus, als wären sie Noobs. Auch Noobs machen Zwischentreffer. Er kann wenigstens bauen, aber er trifft nicht. Ich bin wirklich einen Meter neben dem gestanden und er hat nicht getroffen. Du hättest jetzt wirklich können abbauen. Sein Nein, Teammate ist, ich glaube ich, hier unten. nicht Hinter wollen. dem Stein war er vorher. Wenn es da ist. Der andere war hier hinten. Vielleicht ist er hier runtergegangen. Klar, siehst Schritte in die Richtung. Aha, da ist einer. Gut, haben wir. Irgendwie nicht so gut getroffen, wo er nicht ernst genommen hat, wo er so schlecht war. Ah, das ist aber nicht gut. Du musst jeden ernst nehmen. Ja, ich Oh, die weiß. Es ist schwierig. Ich nehme mal kurz den Wiki hier, weil hier liegt der andere. Zack. Ja, das ist gut. Ich unbedingt noch die Pistole wollen nutzen, dem. Weil da habe ich Aufgabe. Ah. So, wo wollen wir her? Keine Ahnung. Ich bin da. Also wir sind ja in der Zone, sind wir gut, oder? Ja, man könnte doch ein bisschen weiter in die Richtung gehen. Mitte. Ah, okay. Das geht aber Fallschaden da, oder? Für mich. Muss ich da jetzt Sachen, dass ich keinen Fallschaden bekomme? Was? Oh, da ist ein Gegner, lol. Ein Gegner? Ah, nein. Ich bin einfach ein bisschen in die Richtung geflogen. Mit dem Jetpack. Aha, Und dann Totenkopf und habe einen Gegner gefunden. Okay. Bin quasi neben dem gelandet. Du bist ein bisschen weit von mir fort. Ich kann dich ein bisschen schlecht Ja, was ist unterstützen. schlecht? Wir Sind beide tot. Angenommen, es kommen Ja. mehr als Ich kann ihn treffen, aber er hat mich nicht getroffen, weil er schlecht ist. Kein Hit bekommen, also so schlecht wäre es ja. Ja, sind wir hier noch 28 Ups, ist Böse. Striker selber schon wieder. Da der Zug. Bist du schon mal drauf Warte. gewesen? Nee, Willst du mal drauf? Wieso nicht? Stell dich vor dran, das geht doch immer gut aus. Genau wie bei GTA. Ah, die Truhe, hä? Ah, komm mal her. Wir können den Zug ausrauben. Schau, ich will so Zug herfahren, Zugfahrt in die Zone rein. Das ist schlecht, dann müssen wir dann mal drauf. Hä? Nein, eben in die Mitte von der Zone rein. Aha, Nicht raus. nicht dort her, wo wir her müssen. Hä? Doch, eben genau dort her, wo wir her müssen. In die Mitte. Sehr gut. Ah, das wackelt irgendwie an die Tür. Achtung, wir werden beschossen. Oben drauf, oben auf dem Zug ist einer. Oh! Bin ich tot. Mach ihn, mach ihn, mach ihn, mach ihn, mach ihn. Hast du ihn? Ja. Schnell, stell mich auf. Boah, Ich bin die fast Waren ganz tot. Ja, wir nehmen auch mit, geht's wieder vor. So, Geil. Wir haben ganz viel Heilung bekommen. Die nutzen wir jetzt auch. Solange wir auf dem Zug sind. Ich fange mal an mit einem Medkit. Ich gehe. Dann suchen wir ein paar Biggies und Minis. Ich gehe. Munition bin ich komplett voll. Warte, ich nehme jetzt zuerst. Ja, egal. So, jetzt muss ich mal alle Waffen nachladen. Ich habe ja alles ausgeschossen. Ja. Achtung, schießen. Oh. Da liegt es hin. Sehe den, sehe den. Habe Ah, einen getroffen. getroffen. Ja, der ist weg. Keine Gut. Gefahr mehr. Was ist jetzt so mit dem Dings da? Hast du noch Biggies? Ja, einen. Ja, willst du mir den geben? Ja, kann ich. Oh, nein, Aber wir werden gerade beschossen. Ich muss gerade ein bisschen. Ja, behalten erstmal. Kommt das gut da mit dem Zug? Ja, der fährt Warte, ja gib nur mal. aus der Zone raus. Aber da, ich mache jetzt das. Rausziehen. Fallen lassen. X. So, Ja, wir sollten jetzt aussteigen. Okay. Aussteigen. Aussteigen. Und in die Zone Also richtig. So, Schnell in die Zone. Ja. Okay, das scheint schon mal drei Spiele. Okay. Ist egal einer. Ist noch Truhe, geil. Keine Zeit für die Ruhe, ich muss in die Zone. Ah komm, lohnt sich. Ich habe das Jetpack und kann man boosten, habe ich herausgefunden vorher. Das ist extrem schnell. So. Uff, fast hat er genommen. Ich bin wieder nachgeladen. Ich Da glaub, unten bei uns hat's in der Nähe Spiele ist aber. Ja, bei uns in der Nähe. Ich kann sie nicht schlecht markieren. Bist du da? Ja. Gut. Eben da. Wo? Gerade da unten. Rechts ein bisschen vom Wasser dort. Ich schaue, Wo ich ist sehe noch. links über. Ich sehe nichts. Dort. Ich habe ihn markiert. Ah ja, ich sehe ihn. Wir sind noch ein bisschen weit weg. Ja, das ist zu weit, das ist keine Distanz für mich. Ja, dort hinten ist noch einer. Dort hinten. Die schwimmen beide gerade dort her. Gehen wir mal in die Richtung. Wir dort ist die Zone sowieso. Also. Also ja, Wir das sehen finde ich die gut. Richtung. Müsste das Ja, auch wir die gehen Richtung. langsam und nicht laut. Langsam oder wie was? Nicht laut. Nicht laut? Nicht sprinten. Ah, Wir schleichen ein bisschen. So gesagt. So, ja, so quasi ein bisschen umschleichen. He? Ja. Dass wir nicht so grosse Schritte machen. Also einer von denen hat irgendwie so eine Markierung um sich, einen Kreis um sich. Das ist ein Top-Spieler oder was? Nein, der hat einfach irgendetwas. So eine Aura. Sie müssen irgendwo dort hinten sein. Ja, hier rechts von mir tut es ein bisschen schiessen da. Ja. Aber ist nicht so nach. Man kann zu den anderen gehen. Ich glaube, die haben irgendwie ein Emma Frosting. Also, die Dinger sind ganz okay eigentlich. Komm mal hier runter. Wir gehen dann mal so ein bisschen hinten nachher. Da hier bei mir sind zwei da. Ah, Ja. Yeah. Ich komme mal Willst richtig zu du ein dir. bisschen mir hinten nachher kommen? Ja. Ja, aber pass auf, dass sie dich vielleicht nicht sehen direkt. Kann ich da ins Wasser kommen? Überlebt das? Ich werde jetzt im Wasser landen schon. Die ist hier irgendwo in dem Umkreis. Ah, das ab Pilz verspeisen ist gut, oder? Für Schild. Ja, aber pass auf, die sind wahrscheinlich auf dem Hügel da oben. Gut. Wo ist jetzt meine Ich glaube, ich Waffe habe her? gerade gesehen, rumgucken irgendwie. Hä? Wo ist meine Waffe her? Ist jetzt deine Waffe gedroppt? Könnte sein, ja. Oh Bin ich Gott. ganz sicher. Ich hab's gewusst, die sind dort oben. Wir schleichen uns mal geduckt dort rauf. Ah, vielleicht kann ich auch gar nichts Gehst du es mal anschauen? droppen. Vielleicht habe ich gar nichts gekauft am Platz. Könnte sein. Also, Ah, jetzt mal von Mist. Schleichen Da bei mir geredet. ist noch einer. Ich habe ja auch von Schleichen geredet und nicht von draufschießen. Ich habe ihn. Direkt. Er wartet innen. Also, der zweite ist im Ding drin. Ja, die sind dort innen. Ja, kommt raus. Oh, ist ganz schnell. Er hat Er Schild. hat noch kein Schild tot. Ich habe noch 10 Leben. Ja, dann nehmen wir das Medkit. Ja, aber ich muss zuerst irgendwo in die Deckung. Das macht mir schon Angst. Meine Position ist gezeigt worden. Aber nicht so schlimm, Also, sollte ich der hat das super Kräfte gehabt. War Machine Ding. Sollte ich das Medipack schlürfen? Hast du Minis und Biggies? Nein. Ich habe keine Minis, Maxis. Wir verstecken uns Maxis. dann mal den im Bunker, der geht. Erstmal. War Machine auf einmal. Wir müssen jetzt wieder ins Zöndli, das Zöndli kommt. Und wir werden ja nicht im Zöndli sterben, wir, oder? Automatisches Geschütz. Irgendwie ist meine Kamera gerade nicht gesund. Ah, das ist wegen der Waffe. Also, ich bin komplett ausgerüstet mit Superkräften. Ja, ist das gut? Ist das schlecht? Ich habe keine Medi... Ah, ich sollte da Medi mitnehmen. Das ist sehr gut sogar. Ich nehme das Medi-Päckchen mit, das ist viel besser. Du könntest hier noch Waffen holen. Hier wären noch gute Waffen. Pistole. Nein, das ist ein Dings. Das ist Das ist dunkel, ja. Ja, aber so ein Dreischussautomat habe ich gar nicht. Ja, aber das, wenn du drei Schuss auf Wieso? den Kopf Ah, ja, triffst. irgendwie jetzt ist rot. Jetzt habe ich nur noch Aber Schrot wenn du die drei Schüsse triffst, macht es gut Schaden. Okay, mit dieser Schrot kann ich leben. Nimm, was du willst, und dann gehen wir. Ja, ich habe, Und was so ich nach will. unten, ne? Wir müssen los, und zwar schnell. Oh, der hat auch noch zu gehabt. Noch nach Pistole. Kann ich da auch kumpen in das grüne Ding? Hast du gesagt, ja, das geht. Ja, gut. Wasser kannst du immer reinpumpen. Ja, ich bin aber nicht so sicher. Auch wenn es grün ist, es ist immer noch Wasser. So, nach kommt direkt hinter uns. Vor uns sind Gegner. Okay, vor uns sind Gegner. Irgendwo in dem Ah, links von mir. Kreis. Gegner, links von mir. Ja, ich bin hinter ihnen noch. Schnell vor. Du bist wieder weg, aber. Ich bin tot. Ich gehe da in Deckung. Kill ihn, kill ihn. Gut. Der hat sich eingebaut dort. Ja, dann stell mich auf. Du schaust, wenn er kommt. Mal schauen. Gut, Hast du noch Heilung? Ja, habe ich. Sonst holt er hier. Ich sollte nachladen. Ist er hier eingesperrt? Keine Ahnung. Er hat sich hier eingesperrt. Wo überall. Hier ist der Teammate. Ah, ich finish da kurz. Hier, der hat Heilung Achtung, und Zeug. er kommt raus, glaub. Der braucht ein bisschen, bis er rauskommt. Der kann hier ewig abbauen. Ah ne, er ist fast fertig. Hold det heilig. Heil. Hold det heilig. Warte, bis er kommt. Soll er doch kommen. Ja, Zeit. Ich kann warten. Oh, ich bin angeschossen. Bin ich gekittet worden. Also so eine Vicky war schon nicht schlecht. Da, hier liegt noch einer. Sind hinten ist Schuss hergekommen von dem Gebäude dort. Aber, also pass auf, wenn du offen rumlaufst. Nein, Da in diesem Bunker, da kann jetzt erstmal der bleiben. Was kann ich? Achtung! Oh, von rechts, von rechts, von rechts, von rechts. Tot. Down. Er ist rausgekommen, er ist raus, er ist raus. Er ist jetzt hinten. Er ist abgehauen. Scheiße. Alle. Okay, gehen wir mal dorthin. Mal schauen, was er so hat. Er hat eine Krone, kurz mal schnell. Nein, wollte ich nicht. Mysterio-Ding, geil. Ich sollte das Schild haben. Doppelpistole. Gut, etwas für dich. Nein, das wollte ich nicht. Eine gute Pistole. Ja gut, Doppelpistole wollte ich schon. Andere Schrotflinte. Ja, damit kannst du spammen. Das ist gut für dich. Der hat eine bessere Schrotflinte. Ah, Ich kann jetzt wirklich anders drüber machen. Mikro. Nimm das Ist Medikit. gut. Nimm das Medikit. Ich habe schon drei. Ja, nimm's. Und dann nimm das andere dort noch mit. Ich muss heute da mich heilen mit dem Medikit und dann nehme ich es mit. Ja, ich schaue hier rum. Gut. Hier hinten ist ein Gegner irgendwo umgekumpen. Ich bin unsichtbar gerade. Also, wir haben noch, sind noch sechs. Der ist dort oder? hinten. Außerhalb von der Zone ist einer. Wir müssen jetzt, komm, wir gehen mal in die Zone. Dort hinten. Dort hinten ist einer. Ja, wir gehen mal in die Zone. Da hinten ist einer in der Zone. Ja, komm, wir gehen mal Der, in die wir Zone. warten hier am Rand, bis er rauskommt. Er muss da drinnen bleiben, dann stirbt er. Er muss rauskommen. Schießen wir einfach auf ihn drauf. Irgendwann muss er rauskommen. Ja, natürlich muss er rauskommen. Und wenn er nicht rauskommt, ist er am Arsch. Er ist links, links. Hinter dem Ja, ich Felsen, seh's, ich im seh's. Wasser. Du hast ihn. Ah, Sehr schön, sehr schön. es war dumm, mit Zone reinzugehen. Vielleicht war das sein Team, ist mal der gestorben oder so. Ja, aber Wer jetzt weiß. müssen wir in die Zone. Weil sonst sterben Ja, wir haben noch drei Gegner. Ah, ist noch heilig. Sind Ich nehme das zwei kurz, ich Teams. nehme das kurz. Vermutlich. Ja. Ich habe kein Schild. Ich. Ja, Also, ich nehme hier kurz Schild das hat. Schild. Wenn er ein Schild hätte, kannst du mir das mitnehmen? Okay, ich hab's genommen. Es liegt noch dort, aber lohnt sich nicht. Die schießen von dort hinten irgendwo. Der eine. Einer gut getroffen, Schild weg. Du bist ja nicht in der Zone, gell? Ja, egal. Ich bin noch nicht außerhalb von Zone. Ich habe einen Downer. Oh, ich werde angeschossen vom anderen. Leicht angeschossen worden. Ich habe ihn gut, Haben wir geht's noch gut. gut angeschossen. Der eine ist im Liegen. Der ist tot. Noch zwei Leute. Der andere ist im Haus, ist markiert. Hat er gut angeschossen. Below, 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 below. Hanna. Ah, der ist rausgekommen. Ja, der hat War Machines Arsenal, wenn du willst. Ist gute Spam-Waffe. Nein, wollte ich nicht. Spam-Waffe. Gute Waffe für dich. Ich sollte das Schild haben, Schild. Übersetzt. Ja, egal. Also, Können wir hier kurz noch schauen? einer. Vielleicht liegt hier noch etwas. Ja, ein Gegner. Ja, ich Was Gegner. soll der noch machen? Ja, immer Der ist schön. hier bei mir. Hier irgendwo bei mir. Hier oben. Ich höre seinen Schritt. Ah ja, er ist markiert. Ist er schon markiert? Ja. Er ist markiert, er ist markiert. Los, her. Dran. Komm mal von unten. Epischer Sieg. Mit Krone. Nein, ohne Krone. Doch, ich habe eine Krone eingesammelt. Ah, da hast du eine. Ja, eine eingesammelt von Gegner. Ah. So, wie viele Leute haben zugeschaut? Niemand. Ja, Und auf YouTube, schau mal, wie viele auf YouTube zuschauen. da schauen zwei zu. Ich und du? Wir sehen, schaust du auf YouTube? Nein. Aber ich. Achso, du zweimal? Nein, eh nur einmal. Also irgendjemand schaut zu. Ja, perfekt. Also machen wir noch einen. Ja, klar. Einer geht noch. Wieso nur einer? Ja, wieso nicht? Ich muss dann auch mal zu Nacht essen. So. Ich habe noch Zeit. Du hast Zeit, ja, du. Du bist halt noch jung und unverbraucht, du hast noch Zeit. Ein bisschen jünger als du. Ich bin halt alt, du hast Verpflichtungen und Kinder und so und das geht nicht. Du hast ein Kind? Traut man mir gar nicht zu, gell? Ja. Aber die letzte Runde war wirklich gut gewesen. Ja. Ich bin gar nicht so schlecht gewesen, wie du gegen siehst. Ausnahmsweise, ja. Aber ich hatte jetzt nicht wirklich gut in Aktion gesehen. Ich hatte fast gar nicht gesehen. Ja, aber Ich habe das Gefühl, ich habe die meisten Kills gemacht. Ich habe 10 Kills gemacht. Das ist ja der Dr. Strange da. Ja, geht's los. So, gehen wir doch mal du Castle wieder. Also Castle du. Ist ein bisschen weit, aber. Castle du. Ja, das schaffen wir schon irgendwie. Ja. Absprung. Ich glaube nicht, dass der so viel herfliegen wird, so weit ist. Da wollte ich mal gar nicht her. Aber ich könnte unterwegs das Auto nehmen Ja, vielleicht. und dann hinterher fahren. Ich bin direkt neben dir und. Ich lande mal hier bei dieser Waffe da, damit ich nicht. Also ich fliege bis dorthin. Oh Ich nicht. nicht. Ich komme nicht zum Auto. Ja, ich kille einfach jeden Gegner, den ich dort sehe. Ja, das ist gut. Wo. Nee, ich sehe nicht einen Gegner bis jetzt. Ah, das ist gut. Vielleicht habe ich Doom für mich ganz alleine, dann kill ich Doom. Alleine. Ah, also. Sehen wir eigentlich Autos? Oder so? Hier ist schon irgendein schwarzer Turm. Ein mit schwarzer rotem Turm? Ah, das ist von Dings, von Stephen King. Himmel. Ah nein, der dunkle Turm ist von Stephen King. Das ist mir schon mehrmals aufgefallen, aber ich gemeint, ich hätte gewusst, dass es ein Turm ist, ich meine, das wäre einfach nur hoch. Ah, Auto. Oh, ich habe einen Begleiter über mir. Ein anderer Spieler tatsächlich. Der Killen. Ja, das ist zwei sogar. Hanna, sein Teammate ist wahrscheinlich noch da. Ist wahrscheinlich der andere. Der I killt guess. auch. Ja, weißt du nicht, was ich vorhabe. Finde ich gut. Aber ich habe nicht genau gesehen, wo er gelandet ist. Ja, das Auto. Oh, ich will das benutzen. Komm mal. Nachzufahren. So. Ich bin ausgerüstet, ich komme. Landen sie kaputt. Da ist einer am Landen. Der Tod liegt einfach immer noch dort. Der hat sich keinen Zentimeter bewegt. Oh, und er ist tot. Und ich. Da bist du, glaube ich, auch gekommen. Mhm. Mit dem Auto kommen. Oh, mir wird geschossen. Ah, da hinten. So, da oben. Einer. Gut. Achtung, hier wäre ein Bot, nicht drauf schießen. Ah, das ist sehr verlockend. Kämpft er gegen Bots drinnen? Ja, ich glaube, der hat Dings gekillt. Du? Ja, Nee, der schafft es nicht. Ich glaube, er hat ihn. Das ist gut. Bots, der dann der beste Spieler. Bots greifen uns nicht an, ne? Also pass auf, wer du anschießt. Komm mal spielen. Er hat ihn umgebracht. Aber er ist tot. Ja, gut. Aber sein Teammate ist noch da. Ja. Sie jetzt zweit, also doch. Ah, kann er. Ah nein, das ist ein Bot. Oh nee. Oh nee. Gut, schon wieder ein Bot. Ich höre da ein Dings, einen, der rumhebelt. Hast du hier unten dran kommen? Nein, ich habe nicht gegeben. Da hinten, er baut eine Wand ab. Er ist über uns. Über uns ist einer. Ja. Soll ich schießen? Scheiße, keine Munition mehr. Ah, hier Das ist immer noch Munition. über uns irgendwo. So, im Kann nicht genau sagen, wo muss er die ist. Ober dir. Ah, der ist. Ich muss die alle Waffen nachladen. Sonst bin ich ein bisschen am Arsch. Er schießt, aber er ist nicht gut. Aber er ist immerhin besser als ich. Er hat mich getroffen. Ja, das ist so wie du und ich. Das bist du, wo mich will, aufholen. Gut, er ist irgendwie ein bisschen weiter hoch dort. Ja, so auf deiner Ebene oben dort. Ja, das ist da, wo er vorher war. Ist er tot? Nein. Kann nicht sein. Er heilt sich gerade. Ja, das kann sein. Naja, das war's mit dem. Ich glaube, du hast Ja, noch- kurz. Ja, ich habe super Kugelfeuerball auf ihn geschossen. Und die Ball. So, also müssen wir mal schauen, was es da draussen hat. Ja, komm mal. Jetzt hat er noch ein Heilung und so Zeugs haben. Gut, bin voll praktisch. So, jetzt müssen wir da mal schauen gegen diese ganzen Waffen da. Ja, sicher hat irgendjemand davon noch irgendetwas Wertvolles So, gehabt. Bin mir Kampfgewehr. ziemlich sicher. Das ist gut, das gefällt mir. Ah, warte mal, ich mach mal hier kurz Platz. Ein bisschen. So, schauen wir mal, was wir hier so finden. Irgendwann müssten noch Doom-Waffen liegen, die andere. Ich weiß aber auch nicht genau, wo er noch umgebracht hat. Au. Wenn wir den Plan einreißen? Ja, von mir aus. Irgendwo da hinten. Die Richtung Das ist eine. Ah, das ist eine Pistole. Ah, in die Richtung, wo du jetzt gerade säckelst, oder was? Ja, dort war einer, hat einer geschossen. Nicht mehr an, er hat den Bot gekillt. Ja, Kannst du es, ja? Ich höre Schüsse. Können wir schauen? Klar. Nicht langweilig über Kills. Und Loot. Wo kommt man durch Kills? Muss man selber nicht looten. Ich sehe nichts. Schnell. Vielleicht hier unten. Oder in dem Turm bitte dann. Ah, hier, der bei mir. Das Turm nicht wissen. Er hat sich Nice. eingebaut. Er hat sich fortgesprengt. Nach rechts Woher rüber. ist er? Richtig da zum Haus, also richtig rechts von uns. Er hat sich nochmal irgendwo hergeschickt. Er hat sich irgendwo fortgesprengt, da ins Haus über irgendwie. Der ist er, glaub nicht. Ich weiß nicht, wie weit der geflogen ist. Ich gar nicht. Er hat sich relativ weit fortgesprengt. Könnte weit geflogen sein. Ich nehme mal kurz. Ein bisschen. Nein, ist gut, ja, wegen 4. Das macht's nicht Doch, aus. doch, mach kurz. Ganz kurz. Nein. Macht's nicht aus. Munition ist Ja, ich bin wichtiger. voll. Du Ja, musst auch noch voll sein. Ja, 4. Er ist irgendwo in die Richtung. Also würde ich sagen. Der Ich mach kurz. zu Gucken machen. Ja, ich renne mal dorthin. Mir kann ja so schnell nicht passieren. Ist unter Wasser? Kann ich da gucken. Anne. Der andere ist noch dort hinten. Ja, auf jeden Fall, der ist noch einer. Hab ich getroffen. Ah, da hinten ist er. Er bewegt sich. Er baut. Er baut. Ich komme, ich komme. Ja, komm, ich schieße weiterhin, wenn er. Der will zu mir, er will mich pushen, er will mich pushen. Er kann etwas, aber er kann. Er ist ganz unter. Er ist ganz Er haut unter. ab. Okay, der ist nicht schlecht. Unterschätzt es auch nicht. Der kann auf jeden Fall bauen und der benutzt Impulsgranaten. Das heißt, er ist gut. Ja, sehr gut. Hier sind extrem viele Biggies, also wenn du einer willst. Nein. Alles gut, alles gut. Ich habe null Schaden genommen. Ja, aber du bist schon ganz voll. Ich habe aber vier Leben, also vier Schild, das macht es nicht aus. Das entscheidet nicht, ob ich überlebe oder nicht. So, noch ein Biggie, geil. Ja, jetzt, das sind drei Biggies. Trink, jetzt ein Biggie. Okay. Gut, hat Fertig. War doch nicht so schwierig. Nein, hast recht. Wenn ich an diesen vier Schild sterbe, ist auch doof. Ah, siehst du irgendwo einen? Höre nichts, sehe nichts. Hier ist Ding. Kreis. Also in die Richtung, irgendwo in dieser kleinen Stadt ist einer. Suchen wir mal. Dubs Country Yard. Hier irgendwo muss irgendwo. Ah, das Auto. Der hat wahrscheinlich irgendein Stone Power gesammelt. Ah, das will ich. Das Amulett. Ich weiß nicht, wo er her ist. Er hat's droppt. Oha. Schlau. Ich glaube, er hat gewusst, dass wir ihn werden verfolgen und hat es dann gedroppt. Wieso gesehen wir das auf der Karte? Ist das das, was ich gesehen? Yeah. Jetzt bin ich markiert auf der Karte. Okay, jetzt schießt Ich werde beschossen. Hat einen Schuss ab. Also auf mich gerichtet, aber. Ah, der Ah, der hat einen in dem Auto. Das ist Er hat eine Falle gestellt. Ja, er hat eine schlaue Falle gestellt. Ja, er hat Der einen ist Drop schlau. gedroppt, für dass du da die Drop droppst dort. Ja, damit ich auf den Loot gehe. Ah, geil, das ist bei mir, hat mich. Das ist der von vorhin. Ja, aber du hast schon etwas. Der hat mich gefinisht. Okay. Ich weiß nicht, wo er ist. Komm doch zu mir. Da ist er. Der ist aber wirklich gut. Okay, ist gut. No! Er hat ihn gerade weggesprengt. Der hat uns gesolot. Ja, also gesolot. Weil er einzig war, oder was? Ist gesolot. Ja, sein Partner ist tot. Sein Partner ist tot und ich glaube, er hat die Karte vielleicht noch gar nicht. Ah. Er hat Ja, uns alleine umgebracht. Ja, aber er ist gut gewesen. Solot einfach. Ja. Gut, das trifft doch gar nicht am Auto. Du sagst, Ich glaube, er hat gerade geübt. Aber Okay. der hat wirklich einfach eine schlaue Falle gestellt. Ja, hat er gut gemacht, hä? Also, tun wir nochmal, spielen wir noch eine Runde. Ja, klar. Es schaut immer noch niemand zu auf Twitch. Wieso bist du Level 1? Ah, du bist Level 19. Ich würde sagen, zeigst du das falsch an? Ja klar, ich zeig das vor schon. Aber ich bin schon Level 19. Du bist noch Level 20 oder was? Ich bin Level 21. Ja, das zeigt mir gerade an. Aber bei dir hat es vorher oben links den Namen und so nicht angezeigt. Ah. Ja, das hat es bei dir irgendwie nie angezeigt. Also es hat es gerade vorher angezeigt, was du erwähnt hast. Okay. Wieso tut sich die Schrotflinte gängig auf das zu? Ist das so voreingestellt? Ja. Aber ja, die Schrotflinte gar nicht um zu. Kann ich das grundsätzlich anders einstellen, wie die Belegung soll sein? Ich glaube. Lass mal den Ref gehen. Sie hat recht schnell dran. Und abkommen. Gehen wir wieder ins gleiche Gebäude, genau dort. Ja, passt. Falls ich es nicht her schaffe. Sicher. Wir sind nicht im Zeit. Natürlich nicht. Weißt du, wir gehen auch dort her, wo alle Leute hergehen. Du musst nicht Ah. immer jetzt mal sagen, ja, wir sind nicht einzig. Also, Fortnite irgendwo einzig zu sein, das schaffst du nur, wenn du einfach irgendwo nirgendwo landest, wo es nichts hat. Kein Haus, kein gar nichts. Nicht mal so ein Haus, einfach irgendwo nirgendwo so ein Waldhaus. Einfach gar nichts. Kein einmal ein Haus, nix. Also ich habe eine Waffe. Ich gehe. Ich fühle Ich mich habe sicher. da einen da unten da, wo ich gerade schiessen. Ich habe mal einen geschossen. War Machine, Jetpack. Ich habe zwei geschossen. Nice. Schrotflinte? Okay. Bandagen. Das ist das. Ich habe einen So. Ganz erschossen. Das muss man ja. Die kämpfen, glaube ich, gegen Emma Frost. Darum können wir raus. Aber das ist schon eine legendär. Stimmt, das ist schon am Dings dran, oder? Und hier noch eine Maschinengeschwert, die nehme ich nochmal mit. Oh Mist, mal. Ja, einer oben mir. Ich bin tot. Ja, ich komme mal. Ey, Da komm ich mal finishen. Ja, Karma. Da ist noch das zweite Team da, der, der mich erschossen hat, ist jetzt auch gerade gestorben. Ja, hier ist es schon wieder doppelt bestochen. Okay. Also jetzt liegt es wieder an dir. Ah, ich warte noch ein bisschen. Du warst jetzt irgendwo im Hotspot. Also dort, wo alle Gegner sind. Ich rate, du warst bei Emma Frost oder so. Nein, ich glaube nicht. Doch, du warst genau dort. Ja, auf jeden Fall Action gehabt, da wo ich war, das ist gut. Ja, die ist jetzt gerade. Die ist umgebracht. Ja, und die haben mich markiert. Das ist, glaube ich, das, was das Amulett so gut kann. Das ist ein Bot. Ich schieße in den Boss, weißt du. Ah ja, du machst Das gut. Bot ist mein Teammate Da einfach. oben, da ist einer. Da bei dir. Achtung, Bot. Ich greife keine Bots an. Das sind mir nicht angegriffen. Oder haben sie gesagt, Der dass du andere sie wird nicht jetzt angegriffen aufgestellt, hast? wenn du nicht gehst, geh finishen, gell? Nein. Der geht zu seinem Freund jetzt. Hoffe ich mal. Der will den Loot einsammeln, hä? Aha. Ah, jetzt musst du mal meine Karte reichen. Ja, warte, schauen wir mal ganz kurz an, was er so gehabt hat. Oh. Zack. Mehr. So. Ja, damit kann ich leben. War Machine Ding. Nein. Über mir. Ja, super. Du ganz viel gefragt. Dörli. Wo ist der Bus? Der baut jetzt Haus ab. Ah. Ganz ein interessanter Typ. Da ist einer am Rumtänzeln dort. Das ist sicher Das ist kein aber ein Bot, Bot. oder? Ist das ein Bot? Bots. Also Das ist ein Bots, Bot, die ja. rumtanzen zur Verwirrung, oder was? Ja. Ha. Da kommt einer rechts Der von dir. Typ hat Amulett. Da ist einer. Nicht auf den Er hat Bot nicht schießen, der auf den hat wieder Bot den Bot. Ich weiß, ich weiß, ich weiß. Ah, er inspected mich. Er darf mir jetzt so lange angucken. Schießt er mir generell an. Ja. Interessant. Korrekt. Kill ihn. Und da bist du am Bauen. Ey, richtig weniger von der mehr. Der hat wohl selber Probleme. Okay. Habe schwitzige Hände. Ja, wir unter dem Haus einfach eingebaut. Ja. Sonnig hier. Da kann ich über mir chillen. Wenn ich will, hole ich einfach ab. Ja, drei Karten. Ich könnte abhauen. Ja, sehe ich ja so. Ich will ihn noch umbringen. Ach, weißt du was, ich mach's direkt so. Du könntest jetzt mal mega wiederbeleben. Das wäre auch noch schön. Ja, wenn ich mich bewege, wird er auf mich schießen. Dann schießt du zurück und killst ihn. Ich kann das einfach da raufkumpen. Das ist ein Jetpack. Okay, das war komisch. Oh! Und jetzt? Heile mich kurz. Ah. Weißt du, ich mache so Pros, die bauen sich auch so ein. Das war der Bot hier, der abgebaut hat. Ich wusste, er wird auf mich schießen. Ich sag was. Das ist doch ein Bot, der da abbaut. Ja, ich hätte es gesehen, ja. Er steht oben irgendwo. Da ist doch ein Gang. Schießt auf mich was, hä? So, doch schießen. So, zum Fenster kommen. Das werden wir. Aha. Schießt das sogar ein bisschen an. Für Baba. Aber. Ich hatte es. Ja. Hier kommt es wegen der Drohne. Da rechts von dir ist da noch einer, gell? Ja, merke ich. Mal schauen, das ist doch ein guter Sniper-Spot hier. Ich kann ihn nicht recht sehen. Wenn ich ihn nur würde sehen, besser. Landet er auf mir oder was? Einer unten, einer. Aha. Was ist das für ein Sound? Vorne säckelt einer. Unter mir, ne? Oh, ich muss aufs WC, aber ich weiß nicht. Ich gehe jetzt mal zum Bus, bevor es aufs WC ist. Nee. Ich muss jetzt da Gegner killen, das ist. Ja, aber du musst ein bisschen Ich aktiv kill den werden. Ich kill ihn, bevor er mich killt. Ja, das ist gut, aber du musst aktiv werden. Schleife mich an. Ist hier irgendwo hier unten? Rechts von dir. Rechts von dir. Ich höre schon ist der. wieder die Zone, aber es ist keine Zone. Da. Links von dir war einer gewesen. Ja. Jetzt musst du pushen. Also, drück Start. Was? Geh ein bisschen, dann komm wieder. Machen wir noch eine Runde. Noch die letzte. Bin noch nicht zu spät. Nein, bist wieder da. Ja. Im Stream tut das komplett komisch, wenn man trinkt. Das erkennt man gar nicht. Also, letzte Runde, ja. Muss ich essen. Ja, kann ja morgen nochmal streamen. So, woher warst du? So, du bist da. Wir werden nicht einzig sein. Natürlich werden wir nie. Sogar wenn man über die halbe Map zu Doom Castle da, zu Doom Castle Doom geht, kommen Leute hintereinander. So. Ist es ziemlich egal, wo du hergehst, du bist nie alleine. Ausser du gehst jetzt irgendwie, keine irgendwo in die Wüste. Dann wirst du vielleicht allein sein. Die Wüste lebt. Oh, eine Shotgun und eine Doppelpistole, das ist doch nicht mal so schlecht. Vor allem die Scan. Ah, er scannt mich. Hör auf Oh mich shit, ich anzuschauen. werde schon beschossen. Ist ja super. Dann schieß zurück. Ja, aber jetzt habe ich keine Munition mehr schon. Vielleicht ist können wir uns so einsammeln. Wow, 2500. So, da ist einer. Hinter dieser Tür. Ja, da einer, der mit dem Auto ist hergefahren. Ich hinter der Tür gewartet, dann ist gut, macht die Tür auf, BAM! Das Erste, was er sieht, nein, er sieht nicht mal die Truhe, die hier ist. Er sieht nur, wie ein Schuss in seinen Kopf hineinfliegt. Aha. Ah, fies. Ah, lustig. Also ich habe zwei. Ich habe nochmal zwei Perfekt. Schrotflinten. Ich habe das Geschütz auf dem Kopf verfangen. Das ist auch ganz gut. Wer hat das Ding angeschossen? Warst du das? Also, Nein, sicher nicht. So, du bist echt hier. Ja, ich muss jetzt zu dir kommen, weil ich habe da keine Chance da. Warte, Minis. Komm ich Hast- gern. Nein, kannst gern. Mach die Tür zu. Ich werde mich darum kümmern, was hier uns abgeht. Den auf jeden Fall umgebracht. Schon? Ja. Irgendwo schießen die bei hier in der Mitte auf. Also ein bisschen Backup wäre schon nicht so schlecht. Ah, ich nehme jetzt kurz die Truhe. Ah, der Grund, geil. Oh, da jetzt Biggie. Hier schnackt den am Boden da. Oh, da bei mir ist einer. Ich weiß, es ist jetzt gut. Er schießt auf mich, ne? Hallo? Wow, what? Was war das denn? Ja, hallo. Ich weiß nicht, was er benutzt wird, aber er hat mich gezielt und ich war dort, er hat nicht mal geschossen. Aber ist er tot? Ja, er hat nicht mal geschossen, ich bin gezielt und er war tot. Oh. Shit, was ist das denn? Schade. Ja, absolut keine Ahnung. Ah, Banane. Kann man ja Ist noch klar mal gewesen. Ja, dann machen Das wir ist nicht. schnell geworden. Das war so eine kurze gewesen. Machen wir nicht mehr. Schon wieder vor einer Banane. Ja, wer von anders Skin hätte, ist ja OP. Und es schauen null zu. Abgesehen von mir. Ja, das ist halt das Leben vom Stream, wenn er noch neu ist. Noch nicht bekannt. Der Paluten spielt übrigens Crime Scene Cleaner. Ich weiß. Ich schaue die Videos. Sehr gut. Hast du eigentlich auch das The Mandalorian Ladebildschirm Bild? Nein. Weiss, dass du es nicht hast. Du hast ja Kapitel 2 Season 5 noch nicht gespielt. Aha. Ja, wieso fragst du? Nein, mein Gewehr ist leer. Oh, ich spiele ein bisschen Klavier. Oder Piano. Keyboard. Oh, die Halloween-Musik gespielt. Also, woher? Zum Stadt. Oder? Nee, zum Castle. Zum Kästel. Ich lese die Aufgabe durch. Was hast du Aufgaben? Das ist der Gleiter von Boba Fett. Und Boba Fett sein Gleiter. Und dann hat er das gesagt, oh, Django Fett. Boba hat ja noch geerbt. Ist nicht sein. Aha. Ah nein, bei mir ist ein Gegner. Ich glaube, er hat Waffen. Ich So nicht. nicht. Ich habe nur das Medkit. Immerhin. Jetzt ein Ding, eine Schrotflinte. Ich nehme das Er schon kommt mit. zu mir, er verfolgt mich. Er hat wirklich Waffen. Aber ich habe auch eine gesammelt. Oh nein, ist eine Banane. Ja. Vielleicht sind doch nicht alle Bananen gut. Das ist es. Aber ich habe noch eine Schrotflinte. Ich bin so verloren. Ja, warte, gib mir die Schrotflinte einfach. Ich kann damit umgehen. Also komm, wir tauschen. Ah. Ich werfe da die Schrotflinte ab mit X. Achtung, da kommt was. Wo hast du jetzt die Waffe her da? Hast du mir die Waffe nicht gegeben? Welche Waffe? Wann ich vereinbart, dass ich dir auch etwas gebe. Ah, du bist ja lustiger. Aber hier, Ja, nehmen wir das die ist da. schwach. Das wäre etwas für dich. Ich habe Waffe. Jeder das droppt. Ich war übrigens noch Zweiter. Hast du auch gekillt? Nein, woher auch? Okay. Der zweite läuft hier noch irgendwo rum. Aha, Schuss gehört. Interessant. Schritt. Über mir? Ja, dann so. Ja, Läuft dann jetzt so. stärker auf Dach vielleicht. Aha! Bist du Er nachgeguckt? flüchtet! Ey, über das Ding hier. Er ist im Haus, wo wir vorher waren. Wo bin ich? Oder auf dem Dach. Ah, ne, er ist hier unten. Oh, der hat mich gut angeschossen. Aber du hast, ne? Überraschungsangriff, aber ich habe ihn, ja. Sehr Das gut. tut Sehr ja gut. nicht so laut liegen. Ich nehme dann mal kurz das Medkit. Ich kann ja auch mal laufen, das stimmt. Ich erinnere mich. Die brauche ich nicht mehr. Das da. Was ist das da? Da ist Kampfwagen. gute Waffe. Ja, das ist etwas für dich. Ist gut da. Was ist gut für mich? Kampfsturmgewehr. Das schnell schießt. Und es keine Delay hat. Also, Ah, das ist ja, gut. stimmt, schnell Passt. schießt, fertig. Passt, das ist gut. Oh, das ist die bessere Ah, Pistole hier. da. Ah, das ist Da. grün. Grüne habe ich schon. Maschinenpistole. Habe ich schon, habe ich schon. Ich höre keinen Shit mehr. Die Becky ist geil. Dann nehmen wir mal eine. Du lebst noch. Das ich es erwähnt habe. Der Doom lebt noch. Ja. Jetzt. Ja, dann können wir doch die Mag absuchen. Hat sie die Vorteile? Man hat Abilities, andere nicht. Oh, bei mir ist einer. Oh, du bist jetzt fort von mir. Ja. Er ist hinter die Wand gegangen. Aber er ist noch hier abgehauen. Oh, der ist hinter Ja, bei bei dir. mir ist er. Es Hat einen Low geschossen. Der Marsch, oder? Nein. Der ist low. Ja und? Ey, der ist, sein komplettes Schild ist weg, sein Leben ist fast komplett weg. Der schaffst Nein, schaffe ich du. nicht. Du bist 200, er ist vielleicht 20 oder so. Das solltest du schaffen. Ja, aber da habe ich wieder auf den Falsch geschossen. Das war wieder ein Dings gewesen, ein Bot. Ja, aber trotzdem, der Gegner hat kein Crucio, so nichts für dich. Ja, vielleicht hat er ein Schild wieder draufgebaut. Ich hab einen Doom angegriffen. Ich weiß nicht, ob er das war. Vielleicht. Bin nicht sicher, ich glaube, bin ich. Vorher fast jede Richtung Schritt einfach. Und mich. Ja, der, wo du bist, kommen wir mal her. Wir gehen jetzt mal hier rein ins Castle. Wir gehen mal schauen. Ah, der Bot will mehr. So, hier irgendwo. Oh, der Sturm dort. Der Sturm. Und irgendwo sind noch Gegner. Ich glaube, der Doom hat den Gegner umgebracht. Ah, macht nichts. Der Stört baut mich hier irgendwo etwas ab. Ist das so vom Abbauen ist? Ja, irgendwo. Ah, Becky. nicht. Nein, ich bin voll. Ah, der Doom lebt aber noch da. Ja, warte noch mit der Anschießen. Ich mache nichts. Oh, Wir müssen solange noch zuerst Gegner schauen, da sind. Gegner zu killen, oder zuerst? Ja. Ich lege so viele Minis, hast du keine mitgenommen? Oder hast du mal? Schon witzig, Ja, so eine Maxi. Da, Eine Gegner Maxi-Kossi. ist hier irgendwo am Abbauen. Also hast du Biggie? Nein, der Doom ist am Abbauen. Also wenn wir mal den Doom killen. Nein, ich war noch andere. Koro Gleiter. Doom steht hinter dem steht am Abbauen. Das Abbauen ist in die Richtung, hier. Was hast du jetzt markiert? Doom? Doom, ja. Ja, aber das ist, der hat nicht abgebaut. Das war irgendetwas, komm mal hier zu mir. Ja, ich bin bei dir. Also, nach. Ja, genau hier eigentlich, so hier. Oh, warte, hier abbaut. Muss unter mir oder über mir sein. Geh mal davon aus. Ich höre gleich. Oh, er, bei dir, bei dir, bei dir. Ah, ist Er hat noch die visiert. Das sind zwei. Ja, weg. Ah, Gute. Scheisse. Die sind nicht schlecht gewesen. Machen wir noch eine Runde? Ja, jetzt sind sie jetzt nachgegessen. Ah, So, zurück zur Schlobby, hä? Dann schauen wir nochmal in den Shop rein. Was ist Shop? So, was haben wir jetzt? Einen Doom-Schirm habe ich bekommen. Wow, Also ich gut, habe noch bekommen. tun wir Stream beenden, hä? 45 Battlestände. Ist Ja, gut. warte, ich schau kurz. Ja, ich schau kurz in den Shop rein. Ja, das übertritt sich gleich nicht. Ich tue den Stream beenden, hä? Ja. Tschüss.